Habts ihr eigentlich schon mal a Sektflaschn gehabt? Na? Gut. Dann erklär ich das eich einmal. Also, stellts eich vor, ihr hockts in eirer Stammkneipn oder seid sonst irgendwo beim Saufen. Dann trinkt man, wie es halt so is, seine oa, zwoa oder 13 Weizen, je nachdem, hat man halt dann sein Wurf, dass alles pfeift. Kennt ja jeder. Am nächsten Morgen geht's eich dann dementsprechend gut, aber ihr müsst halt dann wohl oder übel den Gedanken einmal in Erwägung ziehen, ja, ihr müsst zum Scheißen gehen. Gut, dann hockst du a halbe Stund drauf auf dem Pott, preschst dir halb die Augäpfel aus dem Schädel, aber nix rührt sich, weil der Ausgang leider, ja, wie soll ich's anders beschreiben, durch einen Korken versiegelt wird. Aber hat man dann seine 4000 Bar zusammendruckt, kommt die geilste Erleichterung. Auf einmal scheißt der Korken raus und hinterher kommt dann der ganze Dreck. Und deswegen werd a gscheiter Bierschiss mit der Sektflaschn verglichen, weil, kennt ihr eich gleich für Zukunft merken, zuerst kommt der Korken und dann kommt der Schaum.